6. Folge Hamburg. Gehen wir rein. Ich hab Bock. Fett. Viel Spaß. Nächster Halt, Feuerbach. So Friends, ich bin in Hamburg. Heute bin ich alleine unterwegs, morgen kommt Kemu nach. Heute mache ich mir erstmal ein Bild von der ganzen Lage. Ich habe richtig geiles Wetter, hat so strahlblauer Himmel, Sonnenschein. Es ist echt frisch dafür, 6 Grad. Aber jetzt habe ich auf jeden Fall Bock, Hamburg zu erkunden. Morgen geht es dann richtig los, wenn Kemu da ist. Wegen dem heute noch chillig. So Friends, kleine Roomtour gefällig. So, haben wir hier einmal das Bad. Sieht voll schick aus. Mit den schwarzen Fliesen. Dann einmal ein Spiegel. Freue ich mich jetzt. Oh mein Gott. 2 Betten, eins für Kemo, eins für mich. Chilliger Sessel, eine Glotze, auf entspannt. Oh damn, ach keine Ahnung, wo das jetzt hier aufgeht. Noch ein Fenster. Ich muss sagen, also man sieht es mir an. Ich bin am Arsch. Ich bin seit 28 Stunden wach und hatte jetzt schon 20.400 Schritte runterradiert und ich bin erst seit 4 Stunden in Hamburg, also dementsprechend gut am Sack. Ja, jetzt freue ich mich erstmal noch kurz auf eine schnelle Dusche und yes, dann würde ich sagen, lege ich mich erstmal 2, 3, 4 Stunden hin. Yes, Briefing zum Video in Hamburg. Das war das erste Briefing, das ich mal gemacht habe, im ersten Video, oder Kemo? Das erste Briefing war das mal. Vielleicht behalten wir die Tradition mal bei. Let's go, Jungfernstieg, ich hab Bock, Alter. Erster Stop abgehakt, jetzt geht's weiter, Landungsbrücken, Abfahrt, los geht's. Auch mal ein bisschen anderer Style dieses Video, ich finde ihn ziemlich geil. Genau, jetzt gehen wir zur Elbphilharmonie. Jetzt holen wir uns da vielleicht noch kurz was zum Snacken oder so. Mann, ich weiß es nicht. Komm, wir gehen so. Es blinkt so schön. Es blinkt so schön. So, die Tagsession beendet. Ich habe jetzt soweit alle meine Aufnahmen im Sack, sowohl Film- als auch Audioaufnahmen. Man sieht schon, es dämmert schon leicht. Das bedeutet, jetzt sind wir zwangsweise gezwungen, die Tagsession zu beenden. Das, was
wir heute nicht hingekriegt haben, werden wir dann einfach morgen machen. Genau, aber jetzt geht es auf jeden Fall kurz zurück ins Hotel, 3-4 Stunden chillen. Heute Abend geht es weiter, so 9, 10 rum und dann gibt es noch eine kleine Nachtsession. Habe ich richtig Bock drauf. So, jetzt ist dunkel, wir sind unterwegs. Yes, also Tagsession, Video habe ich gerade gesagt, erfolgreich geendet. Ihr seht schon, es geht alles ein bisschen zackiger. Es ist tighter geschnitten. Ich rede nicht so viel mit der Cam, weil es hier einfach das Ziel ist, am Ende diesen Spaziergang da noch zu zeigen. Bisschen tighter, bisschen knackiger. Ich finde es aber mal ganz geil, mal ein bisschen anderen Style. Schauen wir einfach mal, was am Ende bei rauskommt. Das ist dann nämlich mein Part, da muss ich noch ein bisschen was zaubern. Ready to race. Fit change. Damn. Ja, kurze Info. Wir waren jetzt gerade noch kurz bei der Elbphilharmonie, beziehungsweise stehen gerade direkt daneben. Um 23:29 Uhr waren wir da, 1 Minute vor Schließung. Und dann hat es geheißen, 23:30 Uhr Schicht im Schacht. Nee, ein Kollege hat gesagt, geht nicht, keine Tickets werden mehr ausgedruckt. Wegen dem, das mussten wir jetzt dann doch leider skippen. Man hätte auch ein bisschen früher losfahren können, also eigentlich war es dann mein Verschulden. Aber jetzt geht es erstmal weiter Richtung Schanze. Bis gleich. Tief oder hoch? Mach beide. Ein bisschen vermisst habe ich so Sounds irgendwie schon. Diese random Sounds. Es müsste zwar ziemlich leise sein, aber dafür ziemlich clean. Nachts ist echt geil. Ist halt einfach nichts los. Gerade ein bisschen scary, weil zweimal jetzt zufälligerweise direkt das Facility Management Security vorbeigefahren ist. Jetzt haben wir hier ein paar Aufnahmen gemacht. Jetzt machen wir vorne noch kurz diese kleine Spazieraufnahme. Dann ist die nämlich auch kurz abgehakt. Dann geht es gleich durch zur Reeperbahn. Dann ist auch gleich abgehakt. Landungsbrücken und dann je nachdem mal noch schauen, ob wir noch zum Jungfernstieg gehen oder nicht. Und auch einfach mal auf die Zeit achten. Ja, also das mit dem kleinen Spaziergang ist leider nichts mehr geworden. Das Facility Security Management hat uns dann rausgeschmissen, weil wir halt nicht von da waren und die haben halt gesagt, wir sollen halt bitte gehen, sonst gibt es halt eine Strafe. Und dann haben wir gesagt, gut, dann gehen wir halt. Weil auch wenn die Tore nachts offen sind, man darf da jetzt nicht einfach auf den Dom drauf und da halt eine Runde rumhängen. Naja, wussten wir auch nicht, aber bis jetzt waren ja auch die Leute immer ziemlich korrekt. Wenn die gesagt haben, das geht nicht, dann sind wir halt gegangen und dann war das erledigt. Mache ich aber nicht so eine lange Aufnahme wie vorher. Gott sei Dank hatte ich die Mütze auf, die hat gut abgefedert. Okay, jetzt würde ich aber trotzdem noch gerne den Shot noch machen, ohne meinen Kopf anzuschlagen. Ja, genau die Klappe ist mir gegen Schädel. (2:47 Uhr). Das war noch knapp.
4 Stunden unterwegs. Ist schon nochmal was anderes, nachts unterwegs zu sein, aber hat sich auf jeden Fall safe gebockt. Man konnte gute und cleane Aufnahmen machen, weil einfach nichts und niemand auf den Straßen unterwegs ist, außer vereinzelte Trucks. Jetzt freue ich mich auf noch eine heiße Dusche und dann geht's pennen. Morgen um 12 Uhr muss ausgecheckt sein. Dann noch ein paar Abschiedsstunden in der Stadt verbringen. Gute Nacht. Direkt nach dem Ausstehen. Okay, ja, kurz Haare machen. Und dann geht's weiter. Entweder eine kleine Schiffstour durch den Hafen oder noch einen gechillten auf der Mönckebergstraße. Ich bin noch ein bisschen im Zwiespalt, was ich mache. Müssen wir erstmal auschecken. Wir haben noch eine halbe Stunde und dann geht's noch weiter. 3-4 Stunden in die Stadt vor der Heimfahrt. Okay, Abschiedstag Hamburg. Perfektes Wetter, würde ich sagen. Geil. Sind an den Decks. Jetzt geht's gleich noch 1-2 Fischbrötchen snacken. Ja, ich zieh mal in Ruhe, aber momentan. Das war nice. Das sind Deluxe-Möwenschreie. Das ist der mit Schoko. Liebe Fahrgäste, wir erreichen in Kürze unseren nächsten Halt Lüneburg. In Lüneburg gibt es für Sie folgende Anschlusszüge. Regionalbahn nach Hamburg, falls Sie wieder zurück wollen. Abfahrt 18:14 Uhr vom Gleis 6. Regionalexpress nach Wilson. Abfahrt 18:19 Uhr vom Gleis 1. Das war ein Banger. Kurzes, tightes, knackiges Video. Einfach ein bisschen den Vibe mitgenommen. Einfach nur mal durch Hamburg durch, gucken was geht, Tag-Nacht-Session. Weil anderer Style, ich find's richtig geil. Kemo hat da echt volle Arbeit geleistet, da geht ein Lob raus. Ja, jetzt kommt noch mein Part. Ich muss noch das Ende noch voll cutten, da habe ich jetzt aber Bock drauf. In dem Sinne wünsche ich euch ganz, ganz viel Spaß beim Spaziergang durch Hamburg. Man sieht sich nächsten Monat in Berlin. Richtig. Pommes ganz frisch gemacht. Genau. Gehen wir nach Berlin.